Sebastian Vettel hat beim Grand Prix von Ungarn verbal und auch äußerlich klare Zeichen für Toleranz und Menschenrechte gesetzt. Dass er unmittelbar vor dem Rennen bei der ungarischen Hymne ein T-Shirt trug mit der Aufschrift Same Love, hat jetzt aber Konsequenzen. Vettel bekam eine Verwarnung abseits der Strecke, die zusammen mit zwei weiteren Verwarnungen für Fehlverhalten auf der Strecke auch zu einer Startplatzstrafe führen kann. Rennleiter Michael Masi erklärte am Abend im Fahrerlager auf dem Hungaroring, dass den Piloten die Möglichkeit gegeben sei, vor dem Start die Unterstützung für die offizielle Formel-1-Kampagne We Race As One zu zeigen. Die Hymne des Gastgeberlandes solle aber respektiert werden, indem die Fahrer ihre Rennanzüge tragen, so Masi. Das war schon bei einer Reihe von Events so und es ist nun das erste Mal, dass es passiert ist. Sebastian war auch nicht der Einzige. Vettel entgegnete, er wollte damit ein kleines Zeichen der Unterstützung geben. Der 34-Jährige hatte, wie auch Superstar Lewis Hamilton, bereits Tage zuvor zu dem geplanten Referendum in Ungarn gegen die Rechte nicht-heterosexueller Menschen deutlich Stellung bezogen. Es ist beschämend für das Land, hatte Vettel am Donnerstag bei einer Pressekonferenz gesagt. Er könne nicht verstehen, warum die Regierung so damit kämpfe, dass die Menschen einfach frei leben könnten, wie sie wollten. Das Wochenende war insgesamt eines zum Vergessen für Vettel. Der Deutsche war nach dem Rennen nachträglich auch disqualifiziert worden, weil bei Rennende zu wenig Treibstoff im Tank festgestellt wurde. Vettel verlor damit seinen zweiten Platz hinter Sensationssieger Esteban Ocon.